Oh yeah, aha, es isch am Start-ifizieren, aha, oh yeah, irgendwann sollte sein online dieser Stream, aha, oh yeah, und dann läuft der Stream, aha, oh yeah, und dann kann man machen diese Leute tot. Im Internet sehen alle zu, wie ich mache Leute tot, das mag ich sehr, yeah. Oh, ich glaube, der Stream läuft schon. Entschuldigung, Leute, hey, herzlich willkommen da bei einer weiteren Runde Verpunktetes, Gecybertes und so. Und Ja, ihr habt Glück gehabt, weil er muss noch aufs Essen warten. Ja, ganz genau. Verpetz mich nicht. Habe ich aber schon. Ja, ich weiß. Arschloch. Ist Und schon zu spät. genau, es ist schon zu spät. Aber wisst ihr, für was noch nicht zu spät ist? Nämlich für den Zeitpunkt, wo ich den Stream gestartet habe. Und zwar habe Was? ich ihn gestartet, genau, wo ich gesehen habe, so, oh, das Telefon, das ich mache, das gehört zu der Story. Und das kann ich da nicht einfach so euch natürlich nicht zeigen. Das wäre ja nicht okay, oder? Darum habe ich jetzt da den Stream gestartet und wir reden jetzt mit der Ja, du Fotze hast da. einen Konvoi verloren. Du da, stopf ihm das Maul. Raus mit der Sprache. Was weißt du? Ich weiß ja gar nichts. Du bist in keiner Position für Ich weiß, Forderungen. in welcher Scheiße du wegen dem Transport steckst. Also, hör zu. Du und ich, wir werden uns treffen. Vielleicht können wir uns gegenseitig helfen. Gegenseitiger Eigennutz. Na gut. Erste Ausfahrt auf der Skyline Richtung NID. Sturmkanal unter der Überführung. Wir treffen uns dort. Alles klar, das klingt gut. So, Auto. Komm. Ja, wir verstecken ihn. Die Lage wird sich beruhigen. Nein, nein, er hat alles, was er braucht. Oh, Auto schon hier. Okay, alles klar. So, einsteigen. Dit, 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 lil, dit, dit, dit. Ah, jetzt habe ich das wieder im Kopf gehabt, verdammt. Krokos, noch mehr. Ich brauche. Hoppala. Entschuldigung, tut mir leid. Ich wollte euch nichts tun. So. Aber jetzt for real, Alter, wechsle die hure Kameraeinstellung, es nervt mich. Boah, Dude. Und jetzt wieder für ein Problem. Sie haben doch immer ein Problem. Ich schwöre, immer haben die etwas gegen mich, die scheiß Bullen. Tja, höchstwahrscheinlich, weil du einfach nicht geradeaus kannst fahren. Das ist möglich. Ich fahre gern durch alles durch und über alles drüber. Das findet die aber irgendwie nicht so geil. Wow, jetzt hat die Perspektive gewechselt. Das Game ist so ein Hurensohn. Achtung, Leute. Meredith Stout. Ich vermute, das warst du am Apparat. Yes, it was me. Ich habe ein Angebot für dich. Au! Hey, Sag, du hat er denkst, du mir kannst mich geschlagen? erpressen? Bedingungen stellen? Fotze, Alter. Hast du noch was zu sagen? Beruhige dich, verdammt! Ich will nur reden. Scheiße, Meredith! Halt's Maul! Ist das verfickte Teil fertig? Fertig. Jetzt beantwortest du meine Fragen. Wahrheitsgemäß. Direkt. Bist du alleine hier? Ja. Ich sag dir, wer alleine ist. Du. Ohne den Transport bist du erledigt. Und kein Schwein wird dir helfen. Kein Wort mehr. Geht nachsehen. Sofort. genau zu. Ja. Dieses Stück Scheiße, Anthony Gilchrist. Ist er dein Kontakt? Hat Nein. er Infos zum Konvoi durchsickern lassen? Ich kenn den Spasti nicht. Hab keine Verbindungen zu Militech. Nada. Ist wahr. Woher zur Hölle weißt du dann so viel? Alle Konzerne folgen denselben Regeln. Ich kenne das Spiel auswendig. Hör zu, ich weiß, wo der Transport ist. Ich kann dir helfen. Aber ich will eine Gegenleistung. Ich hab's doch gesagt, verdammt! Ich bin kein Verräter! Wie oft denn noch? Bringt ihn zum Schweigen. Lass mich sofort gehen, sonst. Oh. Ja. Die könnt ihr loslassen. Will wissen, Here was we sie go. Zu sagen hat. So. Hättest du nicht gleich locker bleiben können? Halt deine scheiß Fresse. Was willst du? Soll ich jetzt reden oder meine Fresse haben? Ich brauche einen Bot. Entscheid. Einen Flathead. Beides? Die Typen, die dich abgezogen haben, Gleichzeitig. haben ihn. Wenn ich den Bot krieg, zeige ich in die richtige Richtung. Hast du einen Plan, wie du sie handhaben willst? Könnt ihn mir einfach holen. Mit Gewalt. Aber sie erwarten eine Bezahlung. Wäre also auch eine Look at Möglichkeit. my horse. Gut, zweiteres. Unter einer Bedingung. Du bezahlst mit unserem Geld. Oh, noch mehr Krokos. Ja, cool. Die Noch mehr geben mir Krokodile. Nein, doch keine Krokodile. Weg, weg, weg. Nicht Agieren bei Pferde. Militech alle so dezent Noch wie mehr du? Nilpferde. Da ist ein Virus auf dem Chip, Nee, wir ganz keine klar. Nilpferde. Das stimmt. Wir Krokos. Wenn was schief läuft, werde ich durchlöchert wie ein Sieb, nicht du. Zeit, mit offenen Karten zu spielen. Was Wir ist sind da einfach drauf? umzubringen. Spionage-Malware verfolgt Finanzbewegungen. Nichts, worüber du dir Gedanken machen musst. Klingt zumutbar. Bin dabei. Machen wir einfach. Komm, ich will jetzt mal mit der da zusammen arbeiten. Mit wer? Mit der Fotze da. Ah, hast du also das letzte Mal sie nicht ausgewählt? Nein. Okay. Bezahl einfach mit dem Chip. Mehr musst du nicht tun. Aber versuch mich zu ficken und wir sehen uns schneller wieder, als dir lieb ist. Ah, aber ich habe einen Penis. Ich könnte dich ficken. Komm schon. Wieso hat sie gesagt, dass du kannst sie nicht ficken? Okay. Ciao. Viel Spaß euch. So. Okay, cool. Also Cash haben wir bekommen und so läuft. Ich nehme an, das wird aber für uns nicht so gut rauskommen, dass wir den Deal angenommen haben. Aber immerhin habe ich neues Videomaterial für euch. So. Also, wie gefragt. Hast du meine Frage gehört? Hä, nein, was? Hat sie gesagt, dass du sie nicht ficken kannst? Ja, voll. Voll. Wieso? Wie hat sie das gesagt? Du kannst mich nicht ficken. Ah, okay. Einfach so. Ja. Hast du ihr gesagt, ich fick dich, und sie hat gesagt, du kannst mich nicht ficken? Ich habe gar nichts gesagt. Sie hat einfach so von sich aus gesagt, du kannst mich nicht ficken. Ah, okay. Komische Frau. Triff dich mit Jackie. Also zu der Kundin. Aber wo kann ich denn den Virus vom Chip entfernen? Aha. Weiß ich nicht. Habe ich da vielleicht in meinen Kontakt irgendwie jemanden, der mir da irgendwie könnte helfen? Victor vielleicht? Victor Van Helsing. Wie läuft der Ja, Mann. Laden? Kann mich nicht beschweren. Die Konzerne lassen mich in Ruhe und Saka heuert wieder Söldner an, die alle die neuesten, besten Implantate brauchen. Schon besser, dass Misty dir hilft. Die kann dein Gejammer gut ab. Ja, mich in ihrem Laden einzumieten, war eine super Entscheidung. Weißt du was? Ich glaube, du bist der Einzige in Night City, der zufrieden ist. Ab einem bestimmten Alter hast du keine Illusionen mehr. Dann wird das Leben viel einfacher. Wir sehen uns. Ja, bis dann, V. So, okidok. Dann schauen wir vielleicht mal im Inventar einfach den Chip an. Maybe kann man dort irgendwie. Nö, kann man nichts damit machen. Okay. Ciao. Easy. Aber das ist optional. Ich kann den auch draufladen, den Virus. Und dem anderen das Ding mit dem Virus zusammengeben. So dass Militech sich kann dort Maelstrom oder wie die heißen, sich können einhacken. Ich glaube, ich Ja, mache dann musst du das. halt, musst dich halt entscheiden. Ja, ich glaube, ich mache das. Ich glaube, ich probiere wirklich nicht, sie zu ficken. Sie wird mich ficken, auf jeden Fall. Das ist klar, dass das Ganze Falle ist. Leute, das ist mir wirklich absolut bewusst. Die werden mich dort wollen ficken. Aber wir haben uns schon letztes Mal geschafft, dort einfach rauszuballern. Also was spricht das mal dagegen? So. Gut, in dem Fall machen wir da mal. Ah nein, Quatsch, da, Karte. So, da ist der Jackie gerade. Okay, komm, dann gehen wir zum Jackie. Ah, das ist gerade direkt vor meiner Fresse gewesen. Ah, da bist du ja. Kein Kommentar, liebe Zuschauer. Kein Kommentar. Ja, das, Kein Kommentar. Was per Zufall fahre ich einfach genau dahin. Läuft. Läuft, Alter. Ja, Jackie Boy. Vaya por fin. Lass hören, was du rausgeholt hast. Ja, sieh mir, Mann. Liebe Zuschauer, sagen Wartest du dir schon das. lange? Mir sage ich Meine nicht. Madre Ich meinte sage immer, nur kein Geduld Kommentar. zahlt sich aus. Also, Gibt es ein Lebenszeichen von T-Bug? Habt ihr geredet? Ist up to date und scharf auf die Arbeit mit Dex. Bereitet sich schon vor. Die beiden kennen sich, haben bis zu Dex Pause zusammengearbeitet. Dex hat die Maelstromer schon für den Konzernbot bezahlt. Aber wer weiß, ob die Gangster ihn tatsächlich rausrücken. Er hat im Voraus bezahlt? Híjole. Ach, scheiß drauf. Lass uns das Teil holen. Hast du schon einen Plan? Hallo? Militech und ich sind uns einig geworden. Sie übernehmen die Kosten für den Bot. Echt schade um das ganze Geld. Vergiss es, Jack. Das hat nie uns gehört. Und wer weiß, ob der Deal überhaupt zustande kommt. Außerdem ist der Cratchip infiziert. Na geil. Wenn die Maelstromer das herausfinden, liegen wir blutend am Boden. Sollten sie vielleicht warnen. Ihnen sagen, dass wir dreckiges Geld anbringen? Das wird sie richtig abfucken. Manchmal ist's besser, die Karten offen zu legen. Ich sag's ja nur. Okay? Ja, Aber in oder die Höhle manchmal der ist es auch Bergbestien. besser, so sein eigenes Spiel zu spielen. Also, los Na dann, geht's. reden wir mal mit den Wichsern. Na gut, klopfen wir bei ihnen an. Mal sehen, ob sie aufmachen. So, am Schiene ich jetzt auf, legendär. Ich hasse fehlt nur diese noch der Cyborg-Wichser. Warum ausgerechnet die? Ach, diese Gangs sind doch alle gleich. No, nimm die. Warte kurz, muss da Mission noch schnell einstellen. So, das da. Valentino, die glauben an Gott und die Santa Madre. Ehre bedeutet denen was. Du weißt, was sie wollen, wie sie es bekommen. Und was sie so richtig anpisst. Bei Maelstrom kannst du dir nie sicher sein. Dings muss ich noch machen, da schnell Pünktli verteilen. Brr, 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 brr. Ja, nehmen wir nochmal so eine da. Oh. Ups. Ein riesiger Albino-Krokodil. Sieht schon geil aus irgendwie. Easy, das Zeug ist ein bisschen behindert so. Dann. So, da. Geil. Also nehmen wir das mit Schalldämpfer. So, gut. Dann kurz noch ins Inventar schauen. Vielleicht haben wir sogar schon einen. Einen Schalldämpfer. Nein, haben wir noch nicht. Okay. Aber die da ist besser als die Waffe, die ich schon habe. Also machen wir da schnell diesen weg, diesen ausrüsten und Zielfernrohr da drauf. Oh, hallo? Wieso Aktion gesperrt? Ich gebe dir Aktion gesperrt, du Hurensohn. Ah, Schüli habe ich neu bekommen. Ah nein, die sind schwächer als meine, die ich habe. So, okay. Dann... Achso, da muss ich mein Shirt, ja, meine Jacke ja wieder anziehen. Aus irgendeinem Grund ist die nicht vorhanden gewesen. So, gut. Easy. Und ich bin soweit. Na los, kündige unseren Besuch an. Jo. Kenn euch nicht. Mach einfach die verfickte Tür auf. Ah ja? Habt ihr denn einen Scheißtermin? Sehe nämlich nichts in meinem Kalender. Wir wollen mit Royce sprechen. Dex schickt uns. Hauptraum. Wir warten schon. Das Wie gemütlich. Fehlen nur noch ein paar Grünpflanzen. Oh ja, wirken verdammt gut vorbereitet. Hab noch nie so eine gut gesicherte Fressfabrik gesehen. Das muss Ausrüstung vom Konvoi sein. Sind sicher wie Maden über rohes Fleisch hier gefallen. Doch, Interessant. Was war da drin? Ein Militech-Cluster. Dachte, diese Cabrones hätten ein paar Kisten abgegriffen. Nicht den ganzen verfickten Laster. Tja, so kann man sich irren, ha? So, dann da. Nee. Bin für alles unterlevelt. Ich will zu früh zu viel. Jo, gemütlich. Antipersonenmine. Schrapnellschleuder mit Zielerfassung. Wunderbar. Dezent. Easy, easy. Also wie es aussieht, gibt es irgendwie wohl auch noch die Möglichkeit, sich von komplett unten müssen da alles aufballern, ha? So wie da alles abgesichert ist. Ja, immer. Die meisten Missionen, wenn du dich in eine Richtung entschieden hast, kannst du auch in die andere Richtung entscheiden. Ja, klar. Oder halt komplett friedlich rausgehen. Die wollen uns nur einschüchtern. So, jetzt tue ich da aber nochmal kurz so schlaumeiermäßig abspeichern, nämlich. Speichern. Da. Ja. So. Leitungswasser und schon wieder ein grausiger Mord von deinem Schlafzimmerfenster. Stell dir vor, du könntest das alles einfach hinter dir lassen. Weit, weit hinter dir. Durch eine Reise in die unendlichen Weiten des Weltraums. Schicke das Wort Space an die 7299 und gewinne vielleicht einen einwöchigen Urlaub für zwei im schicken Crystal Palace. Oh, cool. Also da rein. Hoppala. Cool bleiben, Vi. Denk dran, wir sind in ihrem Terrain. Also, was wollt ihr? Es geht, du Hackfresse. Wir wollen Royce sprechen. Business-Kram. Mr. Royce ist beschäftigt. Müsst mit mir vorlieb nehmen. Aha. Ihr habt einen Bot. Modell MT0D12. Auch Flathead genannt. Und? Was geht euch das an? Mein Boss hat Brick schon dafür bezahlt. Wir sind nur zum Abholen da. Ich kann auch mit Royce sprechen, wenn nötig. No, du redest mit mir. Mein Name ist Dum Dum. Ist mir klar, dass Los, dein Name Sofa. Dum Dum ist. Setzen. So, sitzen. Geht auch für dich, Fleischklops. Ich stehe lieber. Ist das so schwer? Aufs verfickte Sofa mit deinem Fettarsch! Zwing mich. Dachte schon, du fragst nie. Pack deinen Arsch aufs Sofa, wenn du keine Kugel im Hirn willst. Mein Gott, Jack, was ist los? Primerito gefällt mir sein Tonfall nicht. Segundo ist man sitzend ein ziemlich leichtes Ziel. Pack deinen Arsch aufs Sofa, wenn du keine Kugel im Hirn willst. Jack, setz dich. Das nimmt kein gutes Ende. Wart's ab, Jack. Wir kommen noch genug oft dahin zurück. Glaub mir, wir werden die Szene noch ein paar Mal sehen. Los, entspannen wir uns. Das werden wir immer und immer mal wieder spielen. Ah, Was kann die? Es Kief. Der Scheiß haut richtig rein. Richtig abgefuckter Flash. Musst du selbst erlebt haben. Komm schon, versuch's mal. nein, danke, nein, danke. Als sie nicht. Als Danke, es meine brauch ich nicht. Nicht. Keine Macht den Drogen, was, Prinzesschen? Boah, nenn mich nicht Prinzessli, du Bitch. Hier ist er, der Flathead. Modell MT0D12. So. Ich muss ihn sehen. Nur zu. Ziemlich heißes Teil. Dynamische Thermaltarnung. Perfekte Wahrnehmungsimmersion durch Raven-Steuerung. Aufgemotzte Prototypantriebe aus einem Titan-Vanadium-Aramid-Gemisch. Und sieh dir das an. Voll integrierter Link. Wenn die Spinne die Wände hochklettert und dann von der Decke baumelt. Kommt einem das Essen wieder hoch. Und? Was denkst du? Raven ist nicht die vorgeschriebene Steuerungseinheit für ein Flathead. Tja, natürlich nicht. Militech-Steuerungen verbinden sich automatisch mit Militech-Systemen. Oder willst du, dass sie die heiße Ware zu dir zurückverfolgen? Die Raven ist unser Baby. Mit verbesserter Neuralsynchro und nicht zu verfolgen. Wenn du mich fragst, sollten wir den Scheiß verkaufen. Ja. Wird reichen müssen. Du bist aber scheiße wählerisch. Ja. Dann her mit dem Geld. Brick hat es. Alles schon bezahlt. Brick hat Das es. ist Also ich sehe Brickfick hier nirgendwo. Du etwa? Scheiß auf Brick. Machen wir einen neuen Deal. Ha! Sehr guter Geschäftssinn. Gell, du? Also gut. Du willst den Flathead? Dann rück die Eddies raus. Alles klar. Ich rede mit dir. Chill mal. Hier sind sie. Einfach so? Ohne mit der Wimper zu zucken? Ja. Willst du Ich das Geld warte oder nicht? nicht. Hab noch zu tun. Weißt du, du hast gar nicht gesagt, wer euch geschickt hat. Für wen ihr arbeitet. Wir arbeiten für Dexter DeShawn. Dexter DeShawn. Der Fettsack, der wie beknackt halb Pacifica gefickt hat. Das ist er nicht tot. Was ist? Nimmst du mein Angebot jetzt an? Kurzschluss oder was? Hier ist das Geld drauf. Ja, super. Mal schauen, wie das jetzt rauskommt. Mit dem Virus oder was? Der Flathead ist ein gutes Stück. Erledigt, was du zu erledigen hast. Fight. Scheiße, Scheiße! Der Chip hat Die hacken uns! Killt sie! Ich will sie So, tot sehen! ab hinter das Sofa. Der Virus hat ein Sicherheitsprotokoll ausgelöst. Ja, durchfighten. Ja, wirklich. Ist doch zu erwarten gewesen, dass du ja denen Hab alles. Bord und vollkommen Steuerung. verbuggt, vervirust das Dings gegeben hast, oder nicht? Ah ja, mit dem habe ich schon gerechnet, aber ist natürlich Nicht so gleich immer schnell. interessant. Nicht so heftige Auswirkung. Doch, doch, habe ich genau so erwartet. Also ich meine halt jetzt da, dass alles durchbrennt, oder doch? Ach so, ja, nein, das habe ich nicht ganz so erwartet, ja. So. Jetzt habe ich alles, was ich brauche. Naja, im Endeffekt kannst du auch einfach alle töten, das ist auch gut. Ja, eh. Ist voll easy. Kannst du überhaupt alle töten? Nein, nicht ganz alle. Also es gibt ein paar, die Nein, ich alt, storymäßig alt. nicht kann. Ah, alt? Ja. Das weiß ich nicht. Sie ist ja im Prinzip ja digital sozusagen. Ja, voll. Ich kann sie vielleicht löschen, aber ich wüsste jetzt nicht wie. Okay. Aber sie ist einer von den NPCs, wo Das ist ein ihr Leben geschützt Fertigungsband. wird. Und ich dachte, du liebst Durch den Fleisch. Plot. Gibt's keinen anderen Weg? So, haben wir da alles? Easy. Kannst du überhaupt deine Tragekapazität mit Dings Kills und anderes Zeug, Upgrades aufrüsten? Ja, das geht. Okay. Aber halt nicht sehr oft. Okay. So. So. Das. Schalte das Fließband. Aha. Oh, ein Glück, es bewegt sich. Los! Achso, da hat's noch nichts. Gut. Ja. Da hat's noch etwas zum Mitnehmen. Hey, Kameras! Sieht mich da etwas? Da hat's noch etwas zum Mitnehmen. Komm schon, verstecken! Ich habe keinen Bock, zu mich verstecken. Verziehen. Oh, das habe ich jetzt auch nicht wollen. So. Das habe ich wollen. Achtung, die sehen uns sonst. Ich weiß, dass sie uns sehen. Ladies and Gentlemen, Jackie Wells! Nein, ich heiße Wii und du, Jackie Wells, bist gerade nur im Eckli gesessen. Du musst nicht deinen eigenen Namen rufen. Du hast da nichts geleistet. Aua. Du kommst hier nicht hin! So. Gut, dann mal healen das Zeug, oder? Na, wo steckst du? Oh, I like this. Oh. Cool. Lass ihnen keine Chance! Bestimmt oben irgendwo, oder? Ah, nein, da. Ja, gut. Sehr gut! Okay. Haben wir alles Wichtige? Da hinten hat's auch noch Sachen. Achtung, Beats! Hier sind Kameras! So. Hallo. Gut. Schnell, verstecken! Hab sie! Boah. Wie das ging? Mach's gut. So. Achtung, die sehen uns sonst! Ja und? Was ist das Problem? Hey, soll ich hier verrecken? Ja. Sehr gut. Alles muss Das. Scheiße. Was ist los? Oben hockt doch. Die reiß dich zusammen! Hab die Hure gefickt! Arschloch. Ich bin noch eine ungefickte Hure. Ja, eine komplette Jungfrau. Im Spiel, ja. Ja, eben. Voll. Wenn Und du man muss etwas sagen, anderes mein Arsch verstanden ist auch im Real Life und noch Jungfrau. Das wird ja auch noch bleiben. Nein, Ich im schätze mal für Prinzip. den Rest von meinem Leben, wenn es um mein Freiwillige oder so. Ja, nee, weißt du, das ist eigentlich die Menschen nicht. Im Prinzip ist man keine Jungfrau. Auch wenn man sich selber penetrieren tut, von innen nach außen. Hast du Erfahrung damit, sagst Alter, wenn du go schiessen gehst, du hast dich die ganze, Ach so, die ganze meinst du, Zeit ja, selber ja, penetrieren. Ja, hat er sich nochmal probiert zu retten. Ja. Ja, aber ist es so? Da ist keine Lüge, keine Ausrede, kein gar nichts. Aber es ist ein schönes selber penetrieren. Ja. Ja. Die meisten Leute sind erleichtert, ja. Ja. Besser als Sex teilweise. Jetzt weiss ich wieso. So. Da habe ich da einen Kommentar bekommen. Kannst du mal schauen, bitte? Senpai, hi. Oh, Senpai, was geht? Was geht? Willkommen! Oh, alles auf, alles auf. Sehr gut, sehr gut. Gut, wenn checkst du sagen. Gebt uns ruhig sehen, das juckt mich nicht. So. Nimm mit, alles mit. Beweg dich. Irgendetwas Blaues hast du noch, das will ich haben. Dann kann ich es nicht haben. Gib's mir doch einfach. Mann. Arschloch. So eine einzige Leiche. Ich komm dich holen! Tust du das? Ja, okay. Inventar. So, Schrotflinte haben wir doch sicher eine bessere, ja, eben siehst. Diesen da. Gut. Und da. Geil. Die zwei Kopfgeldjäger sind die simpelsten gewesen bis jetzt. Aha. War zweimal Bogentyp, also. Ja, so. Die sind da nicht so schwierig zum kalt machen. Ja, okay. So, was für eine Nebenquest haben wir sonst noch? Dämonen in der Wüste, das ist ja 39er Quest. Wie sollte ich das machen, wenn ich erst Stufe 36 bin? Verdammte Scheiße. So, kann ich da jetzt eigentlich kurz da schnell speichern? Ja, Mann. Sehr gut. Gut, lassen wir das. Okay. Nein, ich bin 37, aber trotzdem, Kollege. Sind die noch ganz dicht? Ich weiß, dass die mich sehen können. Schnell verstecken! Na los, Motherfucker! Ja. Tanzen wir! Gefällt mir! Roboter oder was? Ja, voll, weil ich so Roboter gesehen. Braucht bald einen neuen Kopf! Und er hat noch ein Schild dazu. Kann man den von hinten schon penetrieren. Made! Schlappschwänze! Au. Oh. Jetzt reicht's mir! So, ja, mir reicht's auch. Na, hast du absolut recht. Super. Ikonisch Seite, bla bla bla. Ah. Besser, ja. Interessant. Ja, das wäre irgendwie so ein bisschen ein Schwachpunkt gewesen, nehme ich an. Darum hat das gerade so geleuchtet. Egal, habe ich nicht gebraucht. Er ist schon an sich ein Schwachpunkt gewesen. Oder du bist einfach der Schwachpunkt gewesen. Ja, dann lebe ich noch. Oh. Ja, eben, du bist der Schwachpunkt von ihm gewesen. Ach so. Nur weil du es falsch verstehen willst, musst du es nicht falsch verstehen. Honk. Ja, alles mitnehmen. Alles mitnehmen. Ich nehme mit, bitte mit. Zu viel mit dir hängen färbt so dürftig ab. Das ist wahr. Komm schon, lass uns verschwinden! Ah, Militech. Sie haben diese Teile überall rumfliegen. Hinter dem Tor. Da können wir reden. Mich verarschen. Das Spiel ist einfach nur so nervig. So. Ich wette, Yo, mich hast Marif. du hier nicht erwartet. Weißt du, mir gefällt, wie du arbeitest. Das sollten wir wiederholen. Easy. Nichts lieber als das. Ja, Bis zum ihr kannst nächsten jetzt Mal wenigstens sagen, So dass du es sie die nicht gefickt Konzerngötter hast. denn wollen. Sichert das Areal. Vielleicht lässt sie Zeit, dass dich wir in abhauen, Ruhe. Mamita. Ja. Hallo, Jackie. Oh Mann, wie. Hätte nicht gedacht, dass wir das überleben. Gute Danke, Arbeit, Jack. Jack. Verlässlich wie immer. Dito, wie? Aber was ist los mit dir? Alles okay? Ja, will nur klarstellen, du weißt schon. Wir sind Ist ein er gutes Team. angepisst? Mir gefällt, wie wir arbeiten. Ja, irgendwie ein bisschen, Mir gell? auch, wie. Mir auch. Oder einfach müde Sag vielleicht. Dex, dass wir sein Spielzeug geholt haben. Ja, vielleicht weil du einfach alle umgebracht Lass hast uns oder ins der Virus Afterlife. könnte Paar auch sein. Shots trinken. Ja, nein, schau, jetzt hat er schon Nein, wieder schau, bessere wie. Stimmung. Machen. Höchstwahrscheinlich, weil er Kohle gesehen hat. Ja, voll. Wie sieht's aus, Miss V? Hab den Bot. Und wie ist es gelaufen? Gab's Probleme? Und was ist mit der Militech-Sache? Natürlich gab's Ärger. Royce war's scheißegal, dass du und Rick euch geeinigt habt. Au! Der Jack hat mich überfahren, du Arschloch! Hab Stout getroffen. Wir haben einen Deal. Wie haben sie an? Hat mir den Chip und die Maelstrom-Kohle gegeben. Alter! Der Virus hat Hey, ihre er ist Systeme hässlich befallen und ein auf paar Maelstromer erwischt. Ja, ich. Den Rest hab ich erledigt. Du hast was drauf, Miss V? Wieso eigentlich? Ich hab Was das ist mit jetzt dem gar Treffen nicht mit gecheckt. Evelyn Parker? Ich kann nicht, Darum Mann. kümmere Ich hab ich mich nichts noch. gemacht. Ohne Ich glaube, er das mag Treffen mich hast du einfach keine nicht, weil Chance, er an den merkt, Chip dass ich ranzukommen. da jetzt so eine Parker wartet Konzernschlampe auf dich bin. im Lizzie's. Viel Glück. Könnte sein, Brudi. Könnte sein. So, in dem Fall gehen wir jetzt mal ab zum Lizzie's. Ja? Er hat mich nicht mehr gern. Rante rampante. Wird die einfach nur überfahren vom Jack, Alter, komm on. Bre. Oh yep, I think he don't like me. Rampi, Rampanti, Rampa, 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 Hanti. Gell, es lockt so, zum irgendwie weiter singen. Das Rante, Rampante langt irgendwie nicht. Nein. Rante, Rampante, Rante, Rampante, Rante, Rampante, Rante, Das Rampante. da hat's Was einfach ist ein das? goldiges Auto, Alter. Ja, Klaus. Ich kann nicht, ich muss mich da noch hure weit aufleveln, um das zu knacken. Oh, schau mal, Wet Dream. Also das sieht für mich aber eher aus wie so eine Pennerabstiege. Ja, Ich sag das und dann sagt er hinter mir, hey, fick dich ins und dann nicht mehr. Ja, sorry, aber ist doch so. Hure Pennerabstiege. Hey, Zuckerschnute. Drück ab, drück Wie ab, wär's mit drück einem ab. heißen Oh, ist noch ein Bild. Hey, Baby. Nicht mein erstes Mal, Kann mich nicht an dich erinnern. Weil ich nicht durch die Vordertür gekommen bin. Zieh dir die So mal rein. weiches Leder. Jetzt Okay, brauche ich die hure viel Regeln von sind dem. einfach. Gefällt Scheiße. dir jemand, fasst du ihn nicht an. Such ihn im Katalog, bestell einen BD und verzieh dich in eine Kabine. Für das bin ich nicht Keine da. Aufnahmen. Kein Grapschen, wenn keiner hinsieht. Rein mit dir. Viel Spaß, Puppe. Tja, Willkommen im Lizzie's. Dankeschön. Hallo Mensch. Oh, scheiß Pferd, Mann. Oh, verschlossen. Hi. Küss meine Titten, Bitch! Okay, pack sie aus. Ah. Ha, macht sie einen Rückzieher. Opfer. Tja. Oh, öffnen. Cool. Ja. Was ist passiert? Sie hat gesagt, leck meine Titten, Bitch. Aha. Ah, da sind wir wieder. Ach so. Cool. Jetzt, bevor wir mit ihr reden gehen, will ich alles anschauen. Alles sehen. Da liegt nichts. Ah, da liegt etwas. Öffnen. Oh, das Jungsklo. Sehr gut. Pisse. Ach, schön laufen lassen. So. Gut. Was haben wir da? Schau mal, da steckt etwas hinter der Wand. Da fuck. Oder in der Wand. Aber ich kann es nicht nehmen. Gemein. Okay. Dann gehen wir wieder raus. Da, ganz raus. So. Was haben wir da? Pass mal auf! Verschlossen. Verschlossen. Oh, öffnen. Cool. Schau mal, öffnen. Was haben wir denn da rein? Euro Mitnehmen. Hier kann man duschen. So. 3000 Meter bis zum Questgebiet. Oh, fuck my life. Yeah. Töten, töten. Cool. Ich finde das ja immer wieder schade, dass du einfach nicht alles umbringen kannst. Lange nicht gesehen. Du weißt ja, wie es ist. Bei dem Game? Ah, bei Cyberpunk jetzt. Ja. Ah, ja gut, ja. Ja, schon, ja. Noch was trinken? Boah, lass es einfach. Zum Beispiel Morrowind, der erste, hast du alles können töten. Also wirklich von A bis Z, was du verwünscht hast. Scheißegal gewesen, sogar Questgeber. Hast dann zwar Quest nicht mehr können weitermachen, aber ist scheißegal gewesen, hast du einfach alles töten. Ja gut, aber ist auch ein Weg zum Spiel spielen. Wenn alles tot ist, dann... Tja. Bist du King? Ja, der einzige Lebewesen auf dem Planet. Ah ja. Was? Dings hat geschrieben. Was hat er Senpai. kommentiert das? Ja, Mann, warum bist du live? Hab morgen Arbeit. Oh no. Tut mir leid. Und Jay, wie war dein Tag bis jetzt? Ja, Tag war, ja, voll, jetzt gesehen ist auch da. Ja, Tag war ganz okay, so sorry, aber wir haben sehr jetzt mitbekommen, dass du hast geschrieben, Miss sorry. Ja, Tag war ganz gut, war so funny und so, weißt du, so viel Game und alles und viel schlafen und so. Und deiner, alles gut? So, okay, also da haben wir jetzt alles gesehen, ha? Ja gut. Dann gibt es nur noch den Raum dort unten, wo wir noch nicht reingekommen sind. Und dann würde ich sagen, jumpen wir da mal runter, so. Gehen mit der anderen reden. Hey, ja Dude, was geht? Hey. Willst du was trinken? Nur so aus Neugier. Heißt die Besitzerin Lizzie? Schon lange nicht mehr. Nein. Ist keine angenehme Geschichte. Ah, Bayek, hier schießt niemand, ich habe schon die Echte Lizzie hatte hier früher mal ein Striplokal. Lizzies Bar. Mädels gut bezahlt, versichert, hatten sogar Personenschutz. Das Witzige ist, in dem Spiel hat es nicht nur schnell, also Synchronisationspunkt für Schnellreise. Lass mich raten. Sondern es hat auch die Städte Schnellreise. Okay. Das hat es, glaube ich, auch bei Valhalla gehabt, oder? Ja, voll. Mädchen schlimm zugerichtet. Sie hat ihm die Eier weggeschossen. Am nächsten Tag kam dann die Gang. Das war's für Liz. Aber am Ende haben die Tigers den Mox doch die Bar überlassen, oder? Sozusagen. Die Mox mussten einem Deal zustimmen. Aber sie haben einen kühlen Kopf bewahrt und sich organisiert. Susie Q hat jetzt das Sagen. Aber das Schild bleibt als Andenken. Und das Geschäft läuft immer noch. Läuft. Ah, also. Ich suche Evelyn Parker. Ist sie gerade da? Wer fragt? Tja, auf zum Aussichtspunkt. Uno Ich bin und dann wie? nachher zum Bin anderen hier mit ihr Aussichtspunkt. Ist mir ein Vergnügen, wie. Ich bin Matteo. Dann Aha, ist ja schön. Und Evelyn? Der dort Club ist ist der andere groß. Pascha, für Du das wirst braucht schon auch selbst verdammt nach viel ihr suchen Kohle, müssen. man, das trägt auch. Ist schon gut, Matteo. Ich habe sie erwartet. Ja, ich kann ein bisschen halt... sinnlos alles versucht gleichmäßig aufzuleveln. Okay. Ich wusste gleich, als du reingekommen bist, dass du's bist. Sagen wir, hätte ich alles in den Nahkampf rein, da wäre, hätte ich können, also Ich wollte dich erst ein versteckte bisschen Klinge und Nahkampf, dann wäre das besser gewesen. Okay. Aber egal. Easy, easy. Aber warte kurz, ich bin da gerade am Reden mit der da. Ah, Entschuldigung, stimmt. So, also. Warum treffen wir uns hier? Gibt's da einen speziellen Grund? Das scheint mir irgendwie nicht deine Art von Laden zu sein. Mhm. Das nehme ich mal als Kompliment. Komm mit. Ich weiß, wo wir reden können und uns keiner belauscht. Wir sind in der Lounge, Matteo. Wenn jemand fragt, wir sind nicht da. Oh, in der Lounge, Matteo. Also, was kann ein geiles Stück wie ich für einen scharfen Kerl wie dich? Oh, hey, Sag da mir ist doch ein einfach die Wahrheit. Film, den ich noch nicht gesehen Hab ich gerade. Was? Elektrosafe. Ja, also, red, steh Dex hat nicht so viel über dich behindert geredet. dort. Du seist professionell, effektiv und vertrauenswürdig. Bin ich, Ich bin hoffe, ich, bin er hat ich. nicht zu viel versprochen. Nein, hat er nicht. So, ich bin die Beste. Es ist so behindert, wenn ich von mir als weiblich muss Ich reden. mach meine Sache gut. Darum Hab spiele eine ich nicht gern verlässliche Crew weibliche und noch Charaktere nie in einen Job Games. vergeigt. Dir ist klar, dass ich von dir mehr erwarte, als Datenterminals an der nächsten Straßenecke Entweder auszukratzen, oder, Brudi. Viel, viel mehr. Ich bin die Beste und weiß, was ich tue. Dex hat sich klar ausgedrückt. Der Job ist riskant. Habt ihr eigentlich lange zusammengearbeitet? Du und Dex? Nö. Schreibst du Dex Biografie? Tut mir leid, aber ich weiß kaum etwas. Mit anderen Worten, ihr kennt euch kaum. Ja, Und doch hat er dich angeheuert. ja, Interessant. ja, er will mich ficken. So. Scheiße. Ruf Dex halt an, wenn du kalte Füße kriegst. Ich warte. Er würde mir nicht sagen, dass ich nicht schon weiß. Oder dass ich überhaupt hören will. In dieser Hinsicht ist nur eines schlimmer als Fixer. Gebrauchtwagenverkäufer. Ich verlasse mich auf mein Bauchgefühl. Warum kommen wir nicht endlich zur Sache? Was hast du für mich? Dein Ziel. Ich nehme an, du kennst es? Relic. Ein sichere deine Seele Schmuckstück. Richtig gute Tech. Wir haben's mit Arasaka zu tun. Das macht die Sache scheißgefährlich. Mhm. Arasaka hat Milliarden in Persönlichkeitstransfer-Tech gesteckt. Aber ich will bloß die Daten auf diesem Chip. Er liegt gesichert im Konpeki Plaza, dem Hotel. Warst du da schon mal? Ja. Arasaka ist diese Hotelkette wirklich gelungen. Aber das Konpeki in Tokio stellt immer noch alles andere in den Schatten. Die beiden sind doch genau gleich. Personal und Service in Japan sind einzigartig. Singapur, Paris, Washington. Im Vergleich sind das alles Absteigen. Tja, dagegen kann ich wohl nichts sagen. Also, wo genau finden wir diesen Chip? In einer Suite im obersten Stock. Dort wohnt Yorinobu Arasaka. Yorinobu Arasaka in Night City. Also sind die Gerüchte diesmal wirklich wahr. Jeder in der Stadt redet davon. Saburo Arasakas einziger überlebender Sohn, Erbe des Arasaka-Imperiums. Ich bitte dich. Und nach 150 Jahren will der Kaiser endlich abdanken? Das bezweifle ich. Nur eine Handvoll Leute in Night City kennen Arasakas wahre Absichten. Und du gehörst dazu? Wie? Einer wie Yorinobu hat doch eine ganze Armee im Rücken. Das Hotel ist wahrscheinlich eine Festung. Yorinobu hat überhaupt keine Mietmuskeln, keine Wachen. Hat sie vor langer Zeit entlassen. Ha, warum denn? Du weißt doch sicher, was man über Arasakas Infos sagt. Niese in Night City und in Tokio fällt eine Kirschblüte vom Baum. Yorinobu war überzeugt davon, dass die Leibwachen seinem Vater direkt Bericht erstatten. Wir haben's also nicht auf den Konzern abgesehen, sondern auf Yorinobu Arasaka selbst. Bitte. Yorinobu ist eine Puppe. Hat seine Karten vor Jahren verspielt, als er Papi nicht gehorchte. Saburo hat Yori seit Jahren bei den Eiern und wartet nur darauf zuzudrücken, wenn er herausfindet, dass sein Sohn Scheiße baut. Selbst wenn. Yorinobu bleibt ein verdammter Arasaka. Hör mal, wenn du jetzt noch Asse im Ärmel hast, solltest du sie langsam ziehen. Werd mir nicht gleich feucht, meine Liebe, aber Yorinobu hat sich den Chip aus Arasakas Labor geklaut, weil er einen Deal mit Netwatch hat. Die wollen ihm das Ding abkaufen. Hast du mein Ass gefunden oder muss ich deine Nase reinhalten? Und was hat Yorinobu von der ganzen Sache? Unwichtig. Konzentrier dich auf den Biochip. Was könnten ihm die Wächter und Beschützer des Cyberspace bieten? Infos über seine Feinde? Das muss dich nicht kümmern. Du sorgst dafür, dass die Übergabe nie über die Bühne geht und ich den Chip kriege. Nein, kaufe ich dir nicht ab. Netwatch lebt von Neutralität. Warum sollten sie ihren Ruf für Hehlerware ruinieren? Netwatch ist für die Sicherheit aller Konzerne zuständig und kassiert dafür Millionen. Aber heutzutage dankt es dir niemand, wenn du ein Heiliger bist. Wer bei diesem Spiel gewinnen will, muss alles einsetzen. Gut, also keine Arasaka-Sicherheit auf dem Chip, weil Yorinobu ihn geklaut hat. Und wo versteckt er ihn? Wahrscheinlich in einem Spezialbehälter, der eine organische Neuralumgebung imitiert. Von außen wird es wie ein ganz gewöhnlicher Koffer aussehen. Und der Koffer ist wo? Das wirst du bald selbst sehen. Natürlich erst, wenn du mit deiner Arasaka-Fragerunde durch bist. Yorinobu hat doch in Tokio Finanzwesen und Biotechnologie studiert. Bestimmt, weil sein Vater das wollte. Genau. Saburo wollte ihn zu seinem Nachfolger heranziehen. Aber dann hat Yorinobu alle Verbindungen zum Konzern abgebrochen. Sich den Stahldrachen angeschlossen, Nomaden aus Tokio, die Arasaka zugrunde richten wollten. Mhm. Dieser Anfall jugendlicher Rebellion verflog natürlich. Yorinobu kehrte in den Schoß der Familie zurück, aber der bittere Beigeschmack blieb. Du kennst dich aus. Das ist aber nur eine Seite von ihm. Er ist ein kluger Mann, der seine eigenen Pläne für Arasaka hat. Ja, voll. Genau. Und vielleicht steht er ja auch einfach auf Macht. Vielleicht ist er auch einfach ein machtgeiles Konzernarschloch. Hast du je darüber nachgedacht, wie sich ein Leben als Königskind anfühlt? Du hast alles und bist trotzdem ein Niemand. Ein Nichts. Zumindest solange du noch in Saburo Arasakas Schatten stehst. Das kann ich nachvollziehen. Es ist eine Verletzlichkeit, die ich nur zu gut verstehe. Und die du volle Kanne ausnutzen willst. Okay, und was jetzt? Jetzt kommt das Beste. Folge mir. Hab was für euch. Sollte beim Planen helfen. Braindance vom Konpeki Plaza. Was soll ich mit einem Braindance? Ich brauch Fakten, kein Fick. Denkst du, BDs sind nur dafür gut, sich auf virtuelle Titten die Knospe zu bearbeiten? Nein. Sie können wirklich sehr nützlich sein, um Details zu analysieren, die nicht mal verchromte Wahrnehmung schnallt. Das ist genau das. Hey, wir waren noch nicht fertig. Ja? Was gibt's? Da liegt irgendwas. So. Gut. Und warte noch kurz. Da kann ich doch auch noch auf da und hinschauen, oder? Hey, was geht? Sali miteinander. Die Hände bei dir. So. Da machen wir ja auf und gehen stören. Heute zusammen. Muss den Pegel halten. Wie läuft's, Ja, Süße? ja. Bin schon dabei. So. Du fragst mich, wie es so läuft. Ja, naja, ich habe einen Penis, also gut. Hallo? So, ah, ihr schaut euch da so BDs an. Okay, alles klar. Easy, easy. Gut, da haben wir jetzt auch alles gesehen. So. Next. Nein. Nein. Nein, nein. Oh, ich will's nicht hören. Nein. Sie können wirklich sehr nützlich sein. Um Details zu analysieren, die nicht mal verchromte Wahrnehmung schnallt. Ja, Das ist meinst. Genau das, was du brauchst. Was ist auf dem Band? Yorinobu, mich nicht an. Was machst du? Ich sammle Sachen. Was machst du? Need for Speed. Hallo, Mumu? Hat du mir gehört? Bei Need for Speed Heat hat man die da müssen kaputt machen. Ja. Ich hab Ah. doch gesagt, ich komm zu dir. Reim's dir selbst zusammen. Easy, easy. Aus irgendeinem Grund kann der Mumu anscheinend gerade den Sprachchat nicht nutzen. Ah, hallo? Ja, hallo? Gut, bist wieder da, super. Okay. Keine Ahnung. Hast du gesehen, da ich habe einen pinken Schwamingo-Kahn gefunden. Ja, das habe ich schon. Das ist egal. Ich schaue dir schon zu. Ach so, okay, cool. Aber öfters bin ich selber vom Ingame abgelenkt, darum habe ich dir schon mehrmals gesagt, zeig mir, wenn du in einem Cutscene oder etwas Ähnliches drin bist. Ja, voll. Mach ich ja, mach ich ja. Ich sag dir dann Nein. immer so, warte kurz, warte Ja, kurz. im Nachhinein. Ja, Nicht im ich check's ja Voraus. am Anfang amig auch nicht. Weißt du, es kann ja amig sein, dass du nur irgendwie einen Satz sagst schnell und für das will ich dich nicht unterbrechen. Ja, doch, kannst. Ja, ich kann ich schon, aber ich find's ein bisschen unnötig. Also danke, Ich dass du würd so das- nett bist, aber Ich würde das auch die ganze Zeit machen, egal was es ist. Weil im Endeffekt, wenn ich gerade am Streamen bin und irgendeine wichtige Cutscene zwischenkommt, auch wenn es nur ein Satz ist. Es gehört zum Cutscene. Ja, gut, stimmt schon, ja. Boah, ich mach auf dem Tür, Alter, was ist da los? Scheißen, Alter, Scheißen. Hä? Ah, da. Hallo. Ah, hallo. Yorinobu Suite. Und zwar von Hallo. innen. Hallo. Den Relic musst du selbst It's finden. me. Ich hoffe, ich habe dafür genug Details Is it aufgenommen. me you're looking for? Hast du das etwa I aufgezeichnet? can see it in your eyes. BD-Rack-Implantat. I can see it in your smile. And at that moment, we knew he fucked up. Yeah. Das soll also Yorinobus Haus auf dem Band sein. Das heißt, du warst drin. Ah, kennt ihr euch? Tja, Wie sonst muss bin mal ich an kurz all die weg. Infos gekommen? Okay. Bin gleich wieder da. Ich kenne ihn ehrlich gesagt sogar gut. Wir haben einen Deal. Rein geschäftlich. Gut für uns beide, denke ich. Dann zeig mal diesen Braindance. Judy wird uns helfen. Auch eine Mox. Wir kennen uns schon ewig. Ach so. Ist das so? Wie? Das ist wichtig. Was denn? Judy war immer an meiner Seite. Hat immer geholfen. Ich vertraue ihr. Aber sie ist eine Mox und kein neues Mitglied deiner Crew. Vergiss das nicht. Also, sei ein braves Mädchen, benimm dich und halt deine Zunge im Zaum. Ich kann nicht Entspann dich. versprechen, dass ich wirklich Glaub's so oder ein nicht, braves ich kann Mädchen durchaus bin. taktvoll. So, okay, was haben wir denn da noch so? Hey, wir waren noch nicht fertig. Ist mir egal. Yeah, ein Fächer. Cool. Euro. Oh, ein Klo. Super. Easy. Läuft. Wir entdecken da viele interessante Sachen, aber noch viel uninteressantere Sachen dazu. Das kann passieren. Nein. Nein, nein. Was das? Oh, okay. Entschuldigung. Da? Nicht interessant, hä? Okay, in dem Fall da rein. Hallöchen. Hey, da bist du ja. Das ist V. Sie ist für den BD hier. V, das ist Judy. Die beste Hallo. Braindance-Editorin, die ich kenne. Ja, jetzt ist gut. Ich kotz gleich. Alles klar. Wahrnehmungssignaturverstärker, akustische und emotionale Wellenmonitore, 1A Hardware. Das meiste ist modifiziert. Nur die Ummantelung ist Serie. Von dir selbst gemoddet? Was denkst du denn? Dieser Mimikübersetzer. Ein Fuyutsuki, oder? Dachte, die Matrizen dieser Reihe wären alle für'n Arsch. Waren sie auch. Aber die auszuwechseln ist leicht. Und dieses Modell unterstützt als einziges Zusatzscanware. Ja, schon gut. Hab dein BD kompiliert, F. Was meinst du? Oh, ups, das habe ich jetzt nicht so wollen. Zu gebrauchen? Ziemlich ungefiltert. Aber sollte gehen. Wie muss tief rein? Das ist die Hauptsache. Na dann, passen wir ihn auf sie an. Hab schon mit schlimmerem Scheiß zu tun gehabt. Solltest mal die Jig-Jig Street Pornos sehen, die wir manchmal kriegen. Wir lassen wir also rein, damit sie sich dort gründlich umsehen kann. Richtig? Na, wie? Wie steht's mit einem ungefilterten Braindance? Schon mal versucht? Ja, sieh her. Damit komme ich schon klar. Ziehen wir's durch. Okidok. Gut, setz dich, mach's dir bequem und wir bringen dich zum Laufen. Voll easy. Und dann bring mich mal zum Laufen. Ja, guckst du. Zuerst muss ich dein Wahrnehmungsprofil erstellen. Oh, dann pante ich wieder da, wie B. Hast du dich doppelt gehört oder nicht? Was für ein So Profil? ein bisschen, Bitte? ganz leislich. Ein Warte, Modell deiner versuch's mal emotionalen jetzt noch Reaktionen einmal. und Wahrnehmungen. Jetzt noch Muss ich einmal, anpassen, so. damit dich der BD Okay. nicht überwältigt. Jetzt höre ich gar Sonst nicht. wird dir im besten Fall schlecht, sobald du online bist. Würdest dir vermutlich Nix die gehört. Eingeweide auskotzen. Okay, hallo. Und im ich schlimmsten rede. Fall? Brutzeln deine Synapsen ab wie eine Kakerlake in der Das Ding ist, Aber ich keine weiß eben Sorge, nicht, dazu lassen wir es nicht kommen. ob das doppelt kommt, weil ich habe ja Okay, das leg los. Headset Aber sag mir, dass es nicht wehtut. über Dings verbunden. Wird's nicht. Diesmal nicht. Mit dem euren scheiß Pin-Anschluss. Sitz still. Sieh mich an. Ich lass die Und wenn der Analyse laufen. Headset hure nicht am Sollte leicht Controller ist, dass es dadurch doppelt sich hören tut. Ah, okay. Okay, jetzt Oder stellen doch sich nicht. Optik und Keine andere Wahrnehmungssignaturen Uninteressant. Ein. Guck geradeaus auf diese beiden Schirme. Kannst Über eine du Augenuntersuchung. dein Mikrofon umstellen? Nein, in dem Sinne Machst du nicht. viele solcher Jobs? Wie soll ich sagen? Dauernd. Mein Aber Headset ist mit dem normalerweise ist es PC was für die Mädchen im Club. Routine wireless Porno-Tuning und verbunden. so Kram. Orgasmen stärker machen? Und Ja, alles andere ist halt mit dem Pin-Anschluss dann am Controller angebunden. Da wandern die Gedanken leicht zu Einkäufen, Geburtstagen, Rechnungen und so. Da habe ich alles Aber dort. selbst dann kann man Emotionen zu etwas Einzigartigem, Unvergesslichem Da kann ich dann halt umformen. Kann auf mich dem nicht beschweren. PS reden und gleichzeitig Eine halt Sekunde muss die am PC wieder Schmerzrezeptoren zurück. blockieren. Nice. Okay, fertig. Ich teste erstmal dein Profil, werfe ein Ja, Sample wo BD sind- ein. wo ist Benutze es, um dich mit allem vertraut zu machen. Okay, mal sehen. Wo könnten wir... Kann sie nicht meine Aufzeichnung benutzen? Was soll die Zeitverschwendung? Weil es sonst zu gefährlich ist. Dauert nicht lang. Ich habe hier was, das perfekt sein sollte. Los geht's. Ich gebe dir erst die zugeschnittene Version, damit du dich orientieren kannst. Bla bla bla, das kennen wir ja. So, lass mich Sachen sehen, die ich noch nicht kenne. Das ist mir langweilig. Dante Rapante. Der Plan ist simpel. Keine Stunts, nichts Kreatives. Du gehst rein, holst die Kohle, verschwindest und wir verkaufen den BD an die Psychofreaks vom Studio. Ist klar, ist klar. Und denk dran, sorg für Action. Die geben uns mehr für einen Adrenalinkick. So, alles Jetzt ab mit tot. dir. Hä, was? Wie, wo, warum? Ah, ich habe einfach alles umgebracht. Nein, was? Warum? Wie? Okay. Cool. Das macht viel mehr Spaß. Alle runter! Ja, ich Los, weiß. runter! Auf den Boden! Hübsch den Boden für mich küssen! Geld her! Los! Sonst mache ich dich fertig! Ich schwör's! Wow! Hallo! Ich! Jetzt! Ich dir deine Scheißbirne Rampete, wegpuste. Rampantete. Just a fire, I go burn them. Just a fire, I go blast them. Okay. Das ist ja alles gewesen, okay. Ja, Mann. Schon alles gewesen, Alter. Schon Nein, alles nicht das. Also. Sondern da mit dem Feuer und so, wenn man Ach so. irgendetwas abfackeln will. Ja, gut. Das, ja. Oh, ah, sorry, ich bin da noch Handygame beschäftigt gewesen. Schön langsam atmen. Ruhig. Alles okay, die... Ah, Panik, was war das? Was war das? Ah! Okay. Was Gut. machst du? Ja, die hat mir da gesagt, ganz ruhig, keine Panik. Dann muss ich doch Sag irgendwie schon, wie fühlst mitspielen, du oder? Äh, Das war zu viel. Zu viel. Ich hab alles gespürt. Seine Alles. Schmerzen, den Stress, seine Schmerz, Stress, Hoffnung mit Hoffnung. Wahrscheinlich hat er direkt davor einen Luke, Booster genommen. ich bin dein Vater. Besser. Bist du bereit? Ich wechsle in den Editiermodus. Oh, Lucky Boy, Lucky Toy. Was ist da los? Ballade mal schnell. Dankeschön. Bin aufs Spiel. Unterbreche die Verbindung zu den Gefühlsdaten des BD-Machers. Sieh Juckt dich gerne mich um. nicht. Die Szene gehört dir. Ah ja, Volle Kamerakontrolle in Wiedergabemodus, Analysemodus. Beweg dich, Editiermodus. zoome, Ja, tu, was immer I dir know einfällt. this one. Stell dir einfach deine Ja, eigene Mann. kleine Sandbox vor. Ey, Okay, lass mich da ein Analysemodus. bisschen hin und Du her. steuerst das Playback und kannst Ja, bei Bedarf voll. pausieren. Ja, laber Ruf die mich nicht Konsole voll. auf, um die Der Pause Plan zu ist beenden. simpel. Versuch es. Stunts, nichts Kreatives. Du gehst rein, holst die Kohle, verschwindest und wir verkaufen den BD an die Psychofreaks vom Studio. Ist klar, ist klar. Genial, oder? Ja, Und das ist voll noch nicht genial, alles. ey, Du super. kannst auch vor- und zurückspulen, Ich wie du willst. weiß. Probier's mal. Ich Spul zurück, ganz bis zum weiß. Anfang. Ja. Super, sehr gut. Jetzt spul mal vor. Der Plan ist simpel. Keine Stunts, nichts Kreatives. Du gehst rein, holst die Kohle, verschwindest und wir verkaufen den BD an die Psychofreaks vom Studio. Okay. Du kannst die Aufnahme auch zurücksetzen. So springst du zum Anfang. Ich Versuch's mal. weiß. Also machen wir. Okay, jetzt so, geht der zum Spaß erst richtig los. Dafür bist du überhaupt hier. Ja, ich Im weiß. Analysemodus kannst du die vom Aufnehmenden gesehene Umgebung genauer betrachten und sie scannen. Ja, ich weiß. Achte auf die Pistole, die dieser Schwachmat am Anfang von seinem Kumpel bekommen hat. Scan sie. Ja, die ganze Garnison vernichtet. Der Plan ist simpel. Keine Stunts, nichts Kreatives. Du gehst rein, holst die Kohle, verschwindest und wir verkaufen den BD an die Psychofreaks vom Studio. Ist klar, ist klar. Und denk dran, sorg für Action. Die geben uns mehr für einen Adrenalinkick. Okay, jetzt ab mit dir. Genau hier. Sehr gut, ausgezeichnet. Ja, ich Machen wir weiter. weiß. Es ist Jetzt lästig. aufgepasst. Im Analysemodus kannst du Geräusche und Gespräche hören, wenn der Aufnehmende nah genug dran war. Die Technologie zeichnet absolut alles auf. Auch Dinge, die der Aufnehmende gar nicht wahrgenommen hat. Um die Quellen der Wahrnehmungssignale zu sehen, wechsle zur Soundebene im Editor. Na los, versuch's mal. Okay, gut. Jetzt solltest du mehrere Soundsignaturen sehen. Such dir eine aus und stell sie scharf. Okay, fahr, jetzt ab mit dir. Kleine Scheißer. Die Ware Ja, sortieren. sie eskortieren ist kein Problem, ich kann schon Mir doch alle den umplanen. Schwanz, Alter. Und? Was sagst du? Unglaublich. Ernsthaft. Als wäre ich mitten im Geschehen. So funktionieren BD-Aufnahmeimplantate. Sie registrieren alles, alle Elemente im Folge Hintergrund. mir. Dann passt Alle der sind Editor tot. sie an und hebt sie hervor. Spiel ruhig weiter mit dem Sound rum. Wenn dir langweilig wird, können wir weitermachen. Okay. Eine Schachtel sortieren, ich übernehme die Kasse und zwei Nutz mir doch den Schwanz, Alter. Zwei Geschmacksrichtungen im Angebot heute. Curry und Alle runter! Los, runter! Auf! Manchmal kannst du Extraebenen im Rohmaterial analysieren. Aus der Cyberware des Aufnehmenden. Und wie? Eve's Cyberware hat zum Beispiel Kiroshi-Optik mit Infrarotsensoren. Dadurch enthalten ihre Aufnahmen Wärmesignaturen. Ha, nicht schlecht. Warten wir, bis der Typ den Schwachkopf am Tresen umpustet. Den Boden! Hübsch den Boden für mich küssen! Du kannst auch Menschen scannen. Geh mal näher an die verletzte Tussi ran. Versuch sie zu scannen. Ja, hat jeder da. Tja. Also gut, weiter. Scroll zu dem Teil, wo unser Künstler durchsiebt wird. Los, sonst mach ich dich fertig. Ich schwör's. Siehst du? Er hat nichts geahnt, als er abgeknallt wurde. Aber du wirst es. Los geht's. Jetzt kommt das Beste. Siehst du das Flimmerding überm Eingang? Überwachungskamera. Hat bestimmt den Schuss aufgezeichnet. Siehst du gleich. Kamera ist mit dem Screen hinter dem Kassierer verbunden. Spul zurück an die Stelle, wo er im Sichtfeld des Jungen ist. Jetzt scanne ihn. Sein Chumba hat ihn erschossen. Bestimmt hatte er das von Anfang an geplant. Auf dem Schwarzmarkt hat er sicher einen Haufen Kohle für so ein BD bekommen. Hardcore-BD-Freaks zahlen Unsummen für echte Nulllinien. Okay, wenn du genug gesehen hast, kannst du jederzeit raus. Super. Ja, jo. Und wir haben wieder einen Ladebildschirm. Nicht Neues. Mhm. Ja, that's true, oder? That's einfach true. Traurig, aber wahr. Ja, sie. Sie, Signore. Beeindruckend, oder? Ein Jammer, dass die meisten Nein, BDs, die wir Senorita, hier bearbeiten, nur zum Palmewedeln versaugen. Signori. Okay, bist du Signor. soweit? Für die Aufnahme? Signor, Signorita. Weiß nicht. Machen wir Pause. Ich fühle mich immer noch wie der Typ, als... Nee, das war's für mich. Weh, dafür haben wir keine Zeit. Reiß dich zusammen. Okay. Dann mach mal. Muss nur T-Bug dazuschalten. Halt, wen? Ein Runner aus meiner Crew. Spezialistin für Sicherheitssysteme. Wird mir sagen, worauf ich achten muss. Ist das ein Problem? Damit habe ich sehr wohl ein Problem. Das war so nicht abgesprochen, Evelyn. Ich sag nicht. Judy, bitte. Ev, sie will einen Runner dazu holen. Was genau verstehst du nicht? Woher weiß ich, dass sie sich nur da reinhackt? Weil ich es dir sage. Ja, klar. Denk an unsere Vereinbarung. Hilf mir, nur noch dieses eine Mal und ich verspreche, dass alles klappen wird. Genau wie geplant. Okay, wie? Das kannst du nicht wissen, Evelyn, aber danke für dein Vertrauen. Alles klar. Hey, wie? Was gibt's? Buck, hör zu. Nicht Ich hab viel, was die dummen Nützliches aus Bitches dem vertrauen Hotel mir und jetzt Ein darfst du dich da Braindance. in ihr Zeug hineinhacken. Peggy? Oh, hätte ich mir ja denken nein, ich meine, hey. Ist da jemand bei dir? Ja. Ah, das ist aber auch nicht die feine englische Art. Hey, jo. Judy und Evelyn, die sind in Ordnung. Sie helfen mir mit diesem BD. Aha. Ich bin auch kein Engländer, also von Und dem sagst du mir, worum es geht? Hör zu, ich brauch dich. Hab keinen Schimmer, worauf ich drin achten muss. Ich sehe mal, ob ich dich führen kann. Verbinde mich gehöre mit deiner ja Tech. schließlich zu denen, die da die Jetzt gib mir Zucker. Hurensöhne in Öffne England Port umbringen. 1779. Der ist sicher. Gut, ich gehe rein. Meine Anfrage sollte bei dir sein, genau jetzt. Papsi, bist du soweit? Sekunde. Okay, Verbindung bestätigt. Jetzt nur noch ein temporäres Eis und das war's. Bereit für den Ball. Gib Saft, Judy. Wir sind alle Träger verreckt. Ich schwöre, alle umbringen. Ich rede von den Römern. Ist mir egal. Niemand, der Sandalen anhat, hat das Lebensrecht. Das haben sie damit verwirkt. Einige schon, aber Ah, ja. Römer sind gerade am Auflegen. Sandalenträger oder was? Nein, das zum guten Glück nicht, aber ja, es gibt immer, wie sagt man dem noch einmal, Ausnahmen. Hab ihre Angst gespürt. Sie hat sich aber schnell zusammengerissen. Du kannst nicht alles in einen Topf hineinschmeißen. Wieso? Dann stirbst du für einen guten Zweck. Weil dann wärst du ein Rassist. Aber ich es dir bequem. Ich brauche nur noch einen. Hör bei dem Gespräch zu. Das könnte wichtig sein. Ach so. Welches Gespräch? Hm? Ich muss finden ein Gespräch. Welches Gespräch? Ah nö, hoppla, so tue ich die Ebene wechseln. Nur noch eine Minute. Das Programm ist noch in der Testphase. So können wir es nicht auf den Markt bringen. Das werden wir schon sehen. Bitte, reden Sie mit Ihrem Vater. Dieses Projekt hat sein Interesse geweckt. Er kann Ihnen sicher die Risiken erörtern, die Mein mit... Vater ist ein müder, alter Greis ohne Vision. Er denkt, dass sich nichts ändert und er ewig in seiner Eisblase leben wird. Diese Dinge sollte ich nun wirklich nicht hören. Du willst mir zuhören. Saburo ist ein verwirrter Despot, der jeden Sinn für Realität verloren hat und gefangen ist in der uralten Vision einer Welt, die es nicht mehr gibt, die es nie gab. Seit 20 Jahren sind wir nicht mehr einer Meinung. Ich glaube kaum, dass sich das heute ändern wird. Lesen Sie die Berichte. Für den Relic gibt es spezifische Lagerungsvorschriften. Die müssen eingehalten werden. Hast du das gehört? Die Relic Dogs müssen hier irgendwo sein. Sieh dich um. Ja, nervt mich nicht. Boah, das muss ich jetzt machen. Ebene wechseln. Hoppla. Wo haben wir denn da Sicherheitsdienst da Bums da? PDA. Steffelon. Ach so. Es tut mir leid, dass du warten musstest. Geschäftliches kann sehr lästig sein. Es war ja nicht lang. Hatte nicht mal Zeit, mich zu langweilen. Ist alles in Ordnung? Du wirkst angespannt, nervös. Keine Sorge, das wird sich gleich legen. Dafür bin ich ja hier. Unter einer Bedingung. Du willst du mir Bedingungen stellen? Nur eine. Sieh mich an. Hast du was zum Naschen für mich? Das Zeug vom letzten Mal war ziemlich gut. Schlafzimmer, na, ist falsch. Hast du was zum Naschen? Okay, und wo ist denn das PDA? Das Telefon. Ist das nicht das Ding, das er da in der Hand hat? Das Zeug vom letzten Schlafzimmer. Nein. Tja, I don't know. Schauen wir einfach weiter. Nachttisch. Ich habe eine Idee. Bin gleich wieder da. Sehr schön. Aber jetzt komm endlich her. Eine Sekunde. Ich suche nach dem perfekten Ambiente. Oh, das wird dir gefallen. Geladen und gesichert. Gut zu wissen. Vergiss das Teil nicht, wenn du da reingehst. Ja, tu scannen diese. Der ist in einem speziellen Container mit Temperaturregelung. Der Relic muss gekühlt werden. Also muss der Chip im Froster bleiben. Ja, sonst könnte er beschädigt werden. Okay, aktiviere die Thermalerkennung im Editor. So finden wir eher heraus, wo Yorinobu den Chip aufbewahrt. Für mich? Das chemischen Service hat. Also. Komm her, ich weiß, wo das Ding ist. So. Aber Was machen Sie? Suchen. Suchen was? Suchen diese, wo brauchen. Temperatur stimmt nicht mit den Vorgaben überein. Hier findest du nichts. Hm. Eine auf Watchdog am Mob. Okay. Also eigentlich müsste es da sein. Was, wenn es diesmal anderswo ist? Das glaube ich jetzt weniger. Ja, nein, ich meine ja nur. Gleich gewesen, so. Vielleicht werden einige Quests eben ein bisschen geändert. I don't know. Ah, jetzt geht's. Okay, habt ihr Wärmesignatur. Stimmt mit den Daten in den Unterlagen überein. Yorinobu hat den Koffer hier. Garantiert. Mhm, wir haben ihn. Gute Arbeit. Wir haben alles, was wir brauchen. Überlass den Editor. Nein. Ich habe noch nicht alles, was ich brauche. Muss ich scannen, alles diese. Donaghy. Scheint, als hätte Mr. Arasaka einen Anlass zum Feiern gehabt. So, dann Ebene wechseln. Das da. Ich höre was summen. Belüftung und Kühlung müssen Server sein. Für die Steuerung all der schicken Spielereien hier drin. Ups. So, das habe ich wollen. Guck mal. Scheiße, die Kameras sind neueste Tech. Bewegungs- und Wärmesensoren, FFE. Aber für dich kein Problem, oder? Natürlich nicht. Ich brauche nur Zugang zu ihrem Subnet. So. Irgendetwas muss es da noch geben. Ja. Alarmanlage, Die oder? Sicherheitsfirmware ist gut, aber ein paar aufgeregte Vögelchen haben in dem Forum gezwitschert, dass durch dieses Sieb eine Menge Körner rieseln würden. Ich generiere ein paar Schlüssel und fälsche die Signaturen. So. WB. Okay. Sorry. See. Irgendetwas gibt's da noch. Ah, da oben. Gefunden. So, ein Kamera hier. Und was hat noch zu scannen? Mich an. Hast du was? Zum Naschen für mich? Also. Das Zeug vom letzten Mal war ziemlich. Aber, hä? Irgendetwas gibt's da noch. Da oben. Cool. Automatischer Geschützturm. Automatische Geschütze. Neuestes Scannermodell. Alle Systeme mit dem Server verbunden. Kannst du die abschalten? Extern? Nein. Ich muss erst reinkommen und die Links zum System überprüfen. Mhm. Sieht aus, als wären alle Sicherheitssysteme mit dem Hotel-Subnet verbunden. Wir brauchen den Flathead, um diese Systeme auszuschalten. Wir können sie nicht ohne ihn umgehen? Nein. Jedenfalls wüsste ich nicht, wie. Das wird dir gefallen. So, dann wieder Ebene wechseln. Dann gibt es da noch irgendwie irgendwas. Irgendwas müsste es da noch haben. Frage was? Ah, da oben. Okay. Gefunden. Klimaanlage. Standardmodell für Hotels diesen Kalibers. Kaputter Venti. Mhm. Sehr gut. Warukome. Das habe ich vermisst. Dich. Ich weiß. Gut. In dem Fall war's das. Ladescreen. Ja, Mann. Der ewige Torfeind, der dessen Namen man nie nennen sollte. Ladescreen. Bah! Und die Spiele sind Harry Potter. Hast du alles? Hab genug. Ja, so in etwa. Danke, Julie. Der ewige Kampf mit Wir dem haben alles. Ladescreen. Bis dann, T-Bug. Gute Arbeit heute. Wir hören uns bald. Anti-Bug. Ich werde den Cache und deine Daten löschen. Als wärst du nie hier gewesen. Okay. Hi. Ja. Stimmt, die Garnison habe ich schon ausgeräuchert. Behalt ihn. Ich schreib ihn bei F an. Ein tragbares Gerät, um BDs zu bearbeiten. Deine Kalibrierungseinstellungen sind Ja, auch hochgeladen. schon ausgeräuchert, aber... Nicht so ausgereift wie das, was wir hier haben, aber es sollte reichen. Und du setzt dich keinem Risiko mehr aus. Gut nachgedacht. Ach komm, weißt du was, fuck. Apropos Risiko. Alle müssen Wisst ihr, sterben. was ich sehe, wenn ich euch angucke? Ta. Lebende, wandelnde Leichen. Beruhig dich. Ich habe alles im Griff. Wenn du das verkackst und die an meine Tür klopfen. Jody, ganz ruhig. Sterb. Das wird nicht passieren. No. Evelyn, bitte. Ja, alle sind Keine tot. Nein, doch Abkürzungen. nicht. Ha, Bei siehst du. diesem Spiel gewinnt Night City Ja, der immer. eine hat Sei überlebt vorsichtig. irgendwie. Sicher doch. Denk dran. Jetzt sind wir alle sprechen tot. uns bald. Wie? Eine Sekunde. Danke, Judy. Ehrlich. Und keine Sorge. Ich weiß, was ich tue. Okay. Tja. Ja, nicht gerade viel zu sagen so. Und die letzten zwei Kopfgeldjäger, die werden problematisch. Die laufen die ganze Zeit zusammen. Wir müssen los. Müssen wir los, so so. Und? Was denkst du? Wo sind die gewesen? Wo sind die gewesen? Infos über Yorinobu, der Chip, der BD aus dem Konpeki. Der Wind steht günstig, der Plan ist wasserdicht. So ein Job ist eine einmalige Gelegenheit. Danke. Und jetzt die Pointe, bitte. Ja, zwei Es Stufe klingt einfach zu 40er. gut, um wahr zu sein. Kopfgeldjäger Wo ist der da. Haken? Und die letzten zwei laufen Alte einfach Füße. zusammen. Willst du jetzt etwa aussteigen? Ich will wissen, ob du echt alles unter Kontrolle hast. Und du mich nicht in eine Güllegrube schickst, aus der ich nicht mehr rauskomme. Weh. Ich habe keinen Grund, dich reinzulegen. Wir stecken da beide drin. Ehrlich. Ich hab das im Griff. Vertrau mir. Ja, ich vertraue dir. Das mal. Und? Wieso Was das letzte Mal hast du ihr nicht vertraut? Wie? Ja. Ein Erledige grober den Job Fehler. für mich. Nur für mich. Kein Aufteilen des Profits mit sonst wem. Keine Mittelsmänner. Man sollte Frauen immer sagen, Kein dass man Wechsel. denen vertraut. Ah nein, ich habe ihr nicht gesagt, dass ich ihr nicht vertraue. Nein, okay. Kein Dex. Du willst unseren Du willst Fixer unseren Fixer bescheißen, bescheißen. hä? Ich wusste, das stimmt was Nein, nicht. nein, du. Dex ist nur ein Vermittler. Und zu diesem Zeitpunkt auch völlig nutzlos. Evelyn, Fixer hält man bei Laune. Diese Regel kennt jeder Söldner dieser Stadt. Und jeder hält sich dran. Wenn wir es richtig anstellen. Vergiss es. So ein Fehler kostet mich den Ruf. Und ohne guten Ruf bist du ein Niemand. Willst du das wirklich riskieren? Die Frage solltest du dir stellen. Willst du den Rest deines Lebens Scavs frittieren? Oder über Nacht zur Legende werden? Ja, Mann. Du hast die Wahl. Ich nehme die Nummer 3. 2. Wenn ich einwillige, wird das ein Höllenritt, ganz sicher. Ich weiß. Aber egal, wie du dich entscheidest. Das bleibt zwischen uns. Alles Ich klar. kann dir 50% anbieten. Genug Eddies, um alles zu machen, was du willst. Das wär's für mich. Dex wird mir so ein Ding niemals verzeihen. Es gibt noch andere Fixer außer Dex in der Stadt. Ein Angebot wie meins. Ich denk drüber nach. Yes. Mhm. Ruf mich an, wenn du genug vom Nachdenken hast. Okay. Viel Glück. Jetzt geh. Ich muss mit Judy reden. Mhm. So. Wie sieht's aus, Miss V? Danas ist José. Oh, mir bricht alles ab. Ja. Gut, perfekt zum Nachtessen, oder? Dreck, Alter. Na. Na. Mhm. Nein, aber weißt du, was sich lohnt?